أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sie alle haben sich heute für die Eröffnung der Moschee in Zion versammelt. Allah hat der Ahmadiyya Muslim Jamaat in den USA die Möglichkeit gegeben, diese Moschee in einer Stadt zu errichten, die in der Geschichte der Jamaat von großer Bedeutung ist. Vor 2 Tagen fragte mich eine Journalistin, wieso diese Moschee für mich so relevant sei. Für uns ist jede Moschee besonders relevant. Dies hatte ich ihr geantwortet. Für uns sind alle Moscheen besonders. Sie dachte, dass ich hauptsächlich nur für diese Moschee angereist bin. Ich habe ihr gesagt, dass ich auch schon zuvor für die Öffnung der Moscheen gereist bin. Nichtsdestotrotz sagte ich ihr, dass diese Moschee eine gewisse Besonderheit hegt. Und zwar, dass die Moschee in jener Stadt gebaut wurde, die eine von einem Feind des Islam gegründete Stadt ist. Jene, die Interesse an der Historie hegen, werden versuchen, die Geschichte zu erfahren. Außer der Jamaat hat sonst niemand die Kenntnis über diese Stadt oder gar über Dovi. Eine Ausstellung wurde auch vorbereitet, die Einblick über diese Geschichte gibt. Und gemäß der Jamaat die Wichtigkeit dieser Stadt auch darstellt. Jene, die Interesse hegen, können auch von dieser Ausstellung profitieren. Möglicherweise wird die Journalistin morgen darüber auch einen Artikel schreiben. Wie ich bereits gesagt habe, die historische Bedeutung dieser Stadt und ein selbsternannter Verkünder, dann die Tatsache, dass er gegen den verheißenen Messias a.s.w. eine falsche Wortwahl verwendete und schließlich sein Hinscheiden. Dann die Etablierung der Jamaat in dieser Stadt. All das macht jeden Ahmadi dankbar gegenüber Allah. Und es muss auch machen. Gemäß der Anweisung des heiligen Propheten ﷺ bedanken wir uns auch bei den Bewohnern dieser Stadt, die trotz dessen, dass am Anfang die Behörden sich dem Bau der Moschee entgegengestellt haben und den Bau gänzlich ablehnten, sich für uns eingesetzt haben. Sie drängten die Behörden dazu, dass uns die Erlaubnis für den Bau einer Moschee gegeben werden soll. Es ist nun die Anweisung des heiligen Propheten ﷺ. Wer den Menschen gegenüber nicht dankbar ist, ist auch Allah gegenüber nicht dankbar. Gemäß dieser Anweisung müssen wir diesem großartigen Gott gegenüber dankbar sein.
der uns ermöglichte, diese Moschee zu bauen. खुदा ताला उस अजीम खुदा का शुक्रिया अदा करना चाहिए जिसने हमें इस मस्जिद की तामीर की तौफीक दी। Gemäß dessen ist für uns Ahmadis dieser Tag nicht nur ein Tag der Freude, sondern auch ein Tag der grenzenlosen Dankbarkeit gegenüber Allah, der uns mit dem Bau der Moschee und das Zeichen der Wahrhaftigkeit des Propheten dieser Ära und des Geliebten des heiligen Propheten zusammen gezeigt hat. जिसने हमें मस्जिद की तामीर के साथ ज़माने के इमाम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अश्क सादिक की सच्चाई का भी Ich werde auch einige geschichtliche Manuskripte hier तारीख के und Belege von dieser Zeit hier präsentieren, aus denen die Wichtigkeit nochmal deutlich wird und die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias salam und die Tatsache, dass die Menschen es angenommen haben. सच्चाई का और लोगों को Je dankbarer wir uns zeigen, umso mehr wird Allah uns mit seiner Gnade segnen इतना ही खुदा ताला हमें und die Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias für uns offenbaren. और हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की सच्चाई के निशान हम पर खुलते जाएंगे। Dieser Zustand der Dankbarkeit von uns wird uns zu Zeugen dieser Wahrhaftigkeit werden lassen. शुक्रगुजारी की हालत है जो हमें Trotz dessen, dass Allah den verheißenen Messias und für den Fortschritt der Jamaat zahlreiche Versprechungen verheißen hat बेशक हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला के und uns diese Zeichen zeigen wird und auch zeigt, जमात की तरक्की werden wir den wahren Sinn dieses Zeugnisses erst dann erfüllen, दिखाएगा wenn wir Allah gegenüber dankbar sind आइंदा दिखाएगा। und auch Allahs Gebote befolgen. लेकिन हम इन तरक्यात के देखने और उनका हिस्सा बनने के हकदार तब होंगे जब हम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार होंगे और अल्लाह ताला के Wenn wir Allahs Gebote befolgen, es gibt zahlreiche Versprechen, और उसका हक अदा करने वाले होंगे die wir in unserem Leben gesehen haben, wie sie erfüllt sind. जो हमने Allah hat zu seiner Zeit verschiedene Versprechungen gezeigt, wie diese in Erfüllung gingen. उसको पूरा होने के नज़ारे दिखाता है। Wenn es nicht die Erfüllung der Versprechen ist, वादों को पूरा होने का das vor 120 Jahren और क्या है der lügnerische Verkünder, der Feind des Islam, पहले dessen Tod vorausgesagt wurde, दुश्मन इस्लाम nachdem er von Allah die Kenntnis darüber erhalten hat. Heute wurde in seiner Stadt, über die er selbst den Namen gelegt hat, dass kein Muslim hier eintreten wird, bis er nicht sich zum Islam bekehrt. कि कोई मुसलमान Allah hat in dieser Stadt der Jamaat die Möglichkeit gegeben, eine Moschee zu erbauen. ताला ने जमात को Das ist Allahs Werk. बनाने की तौफीक दी। Ein Millionär बस ये हैं अल्लाह ताला के काम und einer, der weltlich sehr viel Macht hegte und der Welt hinterherlief, hat Allah als Lügner aufgezeigt und zerstört. अल्लाह ताला ने झूठा कर दिया। Aus einem kleinen Dorf in Punjab hat Allah seinem Diener das Versprechen des Islam erneut zum Leben zu erwecken, so erfüllt, dass heute diese Gemeinde in über 220 Ländern vertreten ist. इस्लाम की नशत सानिया के साथ किया गया था। दुनिया के 220 ममालिक में गूंजने के समान थे। Aber hören hier unsere Aufgaben etwa auf? लेकिन क्या यहाँ हमारा काम खत्म हो जाता है? Genügt es etwa, dass wir in einer kleinen Stadt in den USA eine Moschee eröffnet haben क्या ये und so Fortschritt erlangt haben? कि अमेरिका के एक छोटे से शहर में हमने मस्जिद में Nein. Allah hat für den verheißenen Messias salam die gesamte Erde als Handlungsfeld bestimmt. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के लिए तो अल्लाह ताला ने पूरी Wir müssen kleine Städte, große Städte und ganze Länder unter dem Schirm des Propheten sallam bringen. छोटे शहर बड़े शहर और मुल्कों को Wenn wir unsere Ressourcen uns vor Augen halten, dann ist es eine sehr großartige Aufgabe. हम अगर
Aber Allah काम नजर आता है, hat trotz all dem लेकिन uns diese Aufgabe gegeben. इस सब के बावजूद Und auch das ist Allahs Versprechen gegenüber dem verheißenen Messias, wassalam, dass alle Arbeiten, लेकिन आपने फरमाया die getätigt werden, eine kleine Bemühung stets ist. In Wirklichkeit ist mit ihr, sind die Gebete werden benötigt. में तो Diese wichtige Angelegenheit sollten wir stets vor Augen halten, dass wir uns auf unsere Gebete konzentrieren. हमेशा पेश नजर रखना चाहिए। Und das ist auch der Sinn und Zweck der Erbauung der Moscheen, dass die Menschen sich zum Gebet hier versammeln, 5-mal am Tag Gott gegenüberstehen. ये लोग जमा हों, 5 वक्त अल्लाह ताला के हुजूर Seien Sie regelmäßig darin, am Jumma-Gebet teilzunehmen. Vergessen Sie in den weltlichen Vergnügen, Eitelkeiten und Beschäftigungen nicht Ihre Gottesdienste. वो लाभ Wenn wir unsere Gottesdienste vergessen werden, बातों को ना भूल जाए। dann bedeutet dieser Moscheebau nur das Aufstellen einer rein äußerlichen Gerüstes. तो ये मस्जिद बनाना सिर्फ एक Der Welt werden wir dabei sagen, dass hier eine Moschee der Muslime entstanden ist, को हम बता रहे हैं aber unsere Handlungen werden in Allahs Augen nichts wert sein, मुसलमानों की मस्जिद बन, dass wir von den Segnungen dieser Moschee लेकिन हमारे अमल eine positive Wirkung tragen oder dass wir unter den Helfern des verheißenen Messias wassalam, sind. फैज पाने वाले। या हम हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के Er wassalam, hat sogar gesagt, werdet mit ununterbrochenen Gebeten zu meinen Helfern, कि मुसलसल दुआओं damit wir die huldvollen Segnungen Allahs so schnell wie möglich in Erfüllung gehen sehen. से हम अल्लाह ताला के फजलों Folglich ist es heute जल्द से जल्द von jedem Einzelnen von uns die Aufgabe, बस आज हम में से हर एक का काम है dass wir für die Erfüllung der Gebete unsere Gottesdienste zum Teil unserer Leben machen und wir auch unseren Kindern den Gottesdienst angewöhnen. जिंदगियों का हिस्सा बना लें। Ebenfalls, dass wir gemäß der von Allah vorgegebenen Art und Weise unsere Gebete verfeinernd verrichten. तय हुए तरीक के मुताबिक Wir uns mit einer Aufrichtigkeit vor Allah verbeugen und ihn um weitere Errungenschaften anbetteln. होकर अल्लाह ताला के आगे झुकें। Wie glückselig werden jene von uns sein, die all dies erreichen und dann sehen werden, wie die huldvollen Segnungen Allahs हम में से वो wie ein Schauer niederregnen. जिनको ये सब कुछ हासिल हो जाए और फिर वो अल्लाह ताला के फजलों की बारिश बरसता देखें। Wenn wir das Niveau unserer Gebete erhöhen, der Religion den Vorzug vor der Welt geben, बातों के मयार बुलंद करेंगे dann werden wir die Prophezeiung Allahs an den verheißenen Messias wassalam, in unserem eigenen Leben in Erfüllung gehen sehen. अल्लाह ताला के जो वादे हैं Folglich müssen wir uns auf unsere Zustände fokussieren. बस हमें Verlieren Sie sich nicht in der Welt, nachdem Sie in diese fortgeschrittenen Länder gekommen sind. इन तरक्कियात Seit einem bestimmten Zeitraum sind auch neue Asylsuchende hierher gekommen. अब गुज़श्ता कुछ Versinken Sie nicht im Weltlichen. नए सालों Jede hier errichtete Moschee sollte in uns einen neuen Elan und Euphorie und Beziehung zu Gott erwecken. वाली मस्जिद एक नया जोश और वलवला और अल्लाह ताला से ताल्लुक़ हमारे अंदर पैदा कर। Allah, der Hocherhabene, wird seine Versprechen erfüllen. अल्लाह ताला ने तो Es soll nicht sein, dass wegen unserer Taten die Zeit für deren Erfüllungen sich distanzieren कि हमारे अमलों की वजह से oder sie gar durch andere in Erfüllung gehen, durch denen, die nach uns gekommen sind या वो किसी und wir somit leer ausgehen. बाद में आने वाले लोगों की वजह से और हम महरूम रह जाएं। Allah, der Hocherhabene, gab ein Versprechen an den heiligen Propheten sallam, über den Sieg des Islam. अल्लाह ताला का Und welcher Prophet hätte Allah noch lieber sein können als er? Sallam? ताला को
Aber hat er trotz dessen nicht trotzdem in der Schlacht von Badr sein Weinen, seine Demut, Furcht, Angst und sein Gebet ein enorm hohes Level erreicht? खौफ खशियत और दुआ एक अजीम मुकाम पर नहीं पहुंची हुई थी? Es war so ein heftiges Niederwerfen, dass sein Gewand immer wieder von den Schultern fiel. कि आपकी चादर बार बार Und dann, als Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu fragte, O Gesandter Allahs, फिर जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ über den Sieg und die Hilfe ist das Versprechen Allahs vorhanden. ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह Warum bringen Sie denn eine solche Unruhe zum Ausdruck? Darauf antwortete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, बेचैनी का क्यों इज़हार फरमा रहे हैं? Allah ist der Unabhängige und sich selbst Genügende. अल्लाह ताला बेनियाज़ है। Triumphe implizieren auch verborgene Bedingungen mit sich. Deshalb ist es meine Aufgabe, mit äußerster Bereitschaft zum Anflehen vor Allah Hilfe zu erbitten. Nach den erneuten Angriffen der Feinde, den erneuten Angriffen zu verschiedenen Zeiten und trotzdem dem Zufügen von verschiedenem Schaden, hat Allah bereits nach einigen Jahren den Sieg gewährt. और हर तरह से नुकसान पहुंचाने के बावजूद Ein solch großartiger Sieg ist ein Fateh Azim, ein großartiger Sieg. Das hat die Geschichte noch nicht gesehen oder gehört. जैसी फतेह अजीम Dass jene, die einen töten wollten, zu Muslimen wurden. न सुने, So, nicht nur das, dass sie sogar zu seinen Geliebten wurden. ना सिर्फ मुसलमान हो Sie stellten ein praktisches Bild der Opferung ihres Lebens für ihn dar. अपनी जानें आप पर निशावर करने की अमली Der Welt wurde bewiesen, dass kein Feind, ohne über unsere Leichen zu treten, bis zu ihm sallallahu alaihi wasallam gelangen kann. कोई दुश्मन हमारी लाशों पर से गुजरे बगैर Und jene, in deren Schicksal Erniedrigung und Vernichtung geschrieben stand, so hat Allah diese vernichtet und zugrunde gehen lassen. रसवाई लिखी थी। Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, es waren die Gebete des geliebten Allahs, welche diesen Umschwung herbeigeführt hatten. Auch heute sind es die Gebete des wahrhaftigen Dieners und Liebenden in Allah, welche sich zu der gegebenen Zeit erfüllen werden und die Welt unter dem Banner des heiligen Propheten bringen werden. दुनिया को Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr, die ihr euch zu mir zugehörig bezeichnet, so helft mir mit euren Gebeten und Taten. तरफ मंसूब होते हो, अपनी दुआओं और अपने अमल से मेरी मदद करो। Heute sitzen wir in dieser Moschee und öffnen sie. आज हम इस मस्जिद में बैठे हैं, Ihr Name wurde Fateh Azim genannt, also großartiger Sieg. Dieser Name wurde gemäß der Offenbarung und Prophezeiung des verheißenen Messias a.s. festgelegt. और ये नाम हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के Er a.s. hatte die Nachricht von Allah erhalten und die Vernichtung Dowis vorausgesagt. अल्लाह ताला से Er sagte, डोबी की हिलाकत dieses Zeichen, पेशगोई फरमाई थी। worin der großartige Sieg, also Fateh Azim, geschehen wird sehr bald eintreten. Die Welt hatte gesehen, dass innerhalb von 15 bis 20 Tagen Allah ihn vernichtet hat und mit großer Demütigung ihn vernichtet hat. कि 15-20 दिन के अंदर ही अल्लाह ताला ने Was hat Allah mit ihm zuvor gemacht? और फिर जिल्लत से हलाक कर दिया। Dies sind andere Einzelheiten. Nichtsdestotrotz, ताला ने इससे क्या सलूक किया das Zeichen seiner Vernichtung, die er von Allah als Nachricht erhalten hat, hat er als einen großartigen Sieg bezeichnet, als Fateh Azim. से इतला पाकर Heute ist nun der nächste Schritt darin, dass wir in dieser Stadt die Moschee öffnen. और आज इसका अगला कदम है जो इस शहर Ein Teil von seiner Offenbarung haben wir etwa 115 Jahre zuvor in Erfüllung gehen sehen. Und den nächsten Schritt तकरीबन sehen wir heute पहले पूरा होते देखा in Erfüllung gehen. और उसका अगला कदम हम आज पूरा होता देखा। 115 Jahre später. Damals haben die Zeitungen, 115 पिक्सल पहले also die weltlichen Zeitungen, उन्होंने haben die Herausforderung des verheißenen Messias a.s. in ihren Zeitungen Artikel aufgenommen मसीह अलैहिस्सलाम की चैलेंज und darüber berichtet. Und auch über den Tod von Dovi haben sie dann berichtet. Das war Allahs Zeichen gewesen, den die Welt gesehen hat und akzeptiert hat. बस ये खुदा Ich werde einen kleinen Teil einer Zeitung auch hier vorlesen. Mehr kann ich auch nicht. Am 23. Juni 1907 schrieb
die Sunday Herald Boston die Vorstellung des verheißenen Messias salam. Darin haben sie seinen Anspruch und seine Herausforderung aufgeschrieben. Ebenfalls schreibt sie in Bezug auf Dovi: Ich werde nun einige Worte aus dieser Zeitung präsentieren. Die Zeitung schreibt mit dem Titel Großartig ist Mirza Ghulam Ahmad, der Messias, welcher das furchtbare Ende von Dovi verkündete. Und nun prophezeit er eine Pest, ein Flut und ein Erdbeben. Die Zeitung schreibt, 23 Tage vom August waren vergangen, als Mirza Ghulam Ahmad aus Qadian die Botschaft über den Tod von Alexander Dovi die Kunde gab, welcher als Elias der Zweite bekannt war und die im letzten März in Erfüllung ging. Dann schreibt sie, dieser indische Mann ist seit Jahren in der östlichen Hemisphäre der Welt bekannt. Sein Anspruch lautet, dass er der wahre Messias der Endzeit ist, der in der Endzeit kommen sollte, dass er es ist. Und Gott der Allmächtige hat ihm Ehre verliehen. In Amerika war 1903 zum ersten Mal über ihn die Rede, als ein Konflikt mit Elias II. Ans Licht kam. Nach dem Tod von Dovi erklomm der indische Prophet die Gipfel der Bekanntschaft, da er den Tod Dovis kundgab. Dass er, nämlich zu seinen, also von Mirza Sahib Lebzeiten, äußerst qualvoll und leidend sterben würde. Dann schreibt die Zeitung weiter, seitens des verheißenen Messias, schreiben sie, wenn Herr Dovi meine Bitte zum Gebetsduell akzeptiert oder nur ansatzweise sich gegen mich aufstellt, wird er vor meinen Augen diese vergängliche Welt mit äußerstem Bedauern und Leid verlassen. Dann schreibt die Zeitung weiter, also seitens des verheißenen Messias, wenn Herr Dovi von dieser Herausforderung flieht, so mache ich heute alle Bewohner Europas und Amerikas zu Zeugen, dass diese seine Vorgehensweise auch als Niederlage erachtet wird. Das schreibt er im Namen des verheißenen Messias. Weiter schreibt er, ebenso sollte die Öffentlichkeit dann in dieser Situation überzeugt werden, dass sein gesamter Anspruch, der Elias zu sein, eine gesprochene List und ein Betrug war. Und auch wenn er von solch einem Tod zu fliehen wünscht, ja, von so einer großen Herausforderung zurückzutreten, ist selbst ein Tod. So seid gewiss, dass auf sein alsbald eine Drangsal kommen wird, weil von beiden Umständen einer auf jeden Fall ihn treffen wird. Nun beende ich dieses Thema mit dem Gebet. O allmächtiger und vollkommener Gott, der sich immer seinen Propheten zeigte und immer zeigen wird, beschließe dies schnell, indem du die Falschheit von Pigott und Dovi den Leuten zeigst, da in dieser Zeit deine bescheidenen Diener in der Anbetung eines Menschen ihresgleichen verwickelt sind und sich weit von dir entfernt haben. Dann schreibt die Zeitung, am Anfang gab Dovi der Herausforderung aus dem weiten Osten keine öffentliche Beachtung. Doch am 26. September 1903 sagte er in seinem Science City Publikation, deine Zeitung, die Leute fragen mich, warum ich keine Antwort darauf schreibe und diesem Mann nicht antworte. Dovi sagt, glaubt ihr etwa, dass ich diesen Mücken und Fliegen antworten werde? Wenn ich meinen Fuß auf sie lege, werde ich sie zerstampfen. Ich gebe ihnen die Gelegenheit, davon zu fliegen und weiterzuleben. Nur einmal gab er auf eine Weise kund, dass er über Mirza Ghulam Ahmad Bescheid weiß. Er erwähnte ihn als ahnungslosen mohammedanischen Messias, Nauzubillah, Gott bewahre. Und am 12. Dezember 1903 schreibt er, wenn ich nicht der Prophet Gottes bin, dann gibt es auf Erden keinen anderen. Dann schrieb er im Januar 1904, meine Aufgabe ist es, die Menschen vom Osten, Westen, Norden und Süden herauszuholen und sie in dieser Stadt sein und in weiteren zionischen Städten anzusiedeln.
solange bis die Muslime nicht endgültig ausgerottet werden. Gott möge uns diese Zeit zeigen, das hatte Dowie geschrieben, als der verheißene Messias al-Islam ihn nachdrücklich herausgefordert hatte. Die Zeitung schreibt, Mirza Sahab hat ihn nachdrücklich herausgefordert, dass er zu Gott beten soll, dass derjenige, der von uns beiden ein Lügner ist, früher als der andere sterben soll. Dowie starb in einem Zustand, dass seine Freunde sich von ihm abkehrten und das Glück ihn verließ. Er wurde durch Krankheiten wie Schlaganfall und Wahnsinn geplagt und er starb einen furchtbaren Tod. Mit ihm wurde die Stadt Sein wegen interner Differenzen in den Ruin gezogen. Herr Mirza trat hervor und erklärte sehr klar, dass er dieses Duell gewonnen hat und er jeden Sucher der Wahrheit einlädt, die Wahrheit anzunehmen. So wie er es angekündigt hat, führt er dieses Unheil, das seinen amerikanischen Kontrahenten heimsuchte, neben der Vergeltung Gottes als das Argument für die Gerechtigkeit Gottes an. So wie es ein Anhänger sagt, damit ist ein Ahmadi-Person gemeint, man sollte sich nicht über den Tod des Feindes freuen, sodass wir triumphierend auf einige besondere Situationen im Leben Dowies hinweisen würden. Solche Gedanken liegen fern von unseren Absichten. Wir veröffentlichen diese Tatsachen zweckdienlich für die stärkere Offenbarung der Wahrheit. Es gibt keinen Zweifel darin, dass die heilige Religion des Islam niemals die Verunglimpfung des Andenkens Verstorbener lehrt. Das heißt aber auch nicht, dass man Tatsachen zu jenem Zeitpunkt unterschlägt, wenn ihre Offenbarung für das Wohl der Gesellschaft, Menschlichkeit, Wahrheit und für die Sache Gottes geschieht. Dann schreibt er weiter, mit der Referenz des Ahmadis. Gott hat seinen Entschluss verlesen, indem er Dowie mit Leiden plagte und ihn letztendlich einen frühzeitigen Tod sterben ließ und ihm dadurch Trauer und schwere Strafe zuteil werden ließ. So wie er seinen Propheten 3 oder 4 Jahre vor dem Eintreten dieses Schicksals in Kenntnis setzte. Das war gerade eben ein Beispiel einer Zeitung, das ich vorgetragen habe. Es war gewiss ein Sieg und auch ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias a.s. Und das wird es auch weiterhin bleiben. Aber wie ich es bereits gesagt habe, war die Mission des verheißenen Messias a.s. sehr umfangreich. Das ist lediglich die Erwähnung eines Sieges von einer Stelle der Schlacht. Wahre Freude erlangen wir dann, wenn wir die Welt zu den Füßen des heiligen Propheten Mohammed bringen. Dafür müssen wir nun eben der Errichtung dieser Moscheen neue Wege für die Tabligh-Arbeit erforschen, müssen die Argumente des mohammedanischen Messias der Welt präsentieren. Noch mehr als zuvor müssen wir unseren praktischen und spirituellen Zustand verbessern. Wie ich bereits gesagt habe, ist der wahre großartige Sieg, der Sieg über Mekka. Hat der heilige Prophet oder seine rechtgeleiteten Khalifen und die späteren Muslime nach dem Sieg über Mekka die Tabligh-Arbeit etwa beendet? Haben sie nicht intensiv versucht, die Botschaft des Islam bis ans Ende der Welt zu tragen? Sie haben die Kriege nicht durch Kriege erobert, die Gebiete. Ja, es gab auch Kriege, aber diese waren nicht für die Verbreitung der Religionen. Vielmehr wurden die Herzen der Menschen gewonnen, wodurch hingebungsvolle Menschen scharrenweise den Islam annahmen. Es ist notwendig, den Sieg, den wir durch den verheißenen Messias erlangt haben, durch ständige Tabligh-Arbeit und Gebete zu verewigen. Jene, die an den verheißenen Messias glauben, werden zu den Nachfolgern gezählt, die sich mit den ersten Gläubigen verbunden haben. Haben dann die Ersten aufgehört, den Glauben zu propagieren? Haben diese mit der Verbesserung ihrer geistigen und moralischen Zustände aufgehört? Haben sie die Standards ihrer Gebete vermindert? Solange diese Sachen existiert haben, haben die Muslime Fortschritte gemacht. Der Niedergang der Muslime begann, als die Begierde nach der Welt Oberhand annahm. Der Standard der Gottesfurcht begann zu fallen.
Die Aufmerksamkeit gegenüber dem Gottesdienst wurde weniger. Aber weil auch das ein Versprechen Allahs an den heiligen Propheten war, dass er bis zum jüngsten Tag diese Religion aufrechterhalten wird und dieser Hilfe geben wird, deshalb wird im letzten Zeitalter der verheißene Messias und Mahdi entsendet. Daher hat er den verheißenen Messias gesandt und hat der Welt die Nachricht seiner Entsendung gegeben. Trotz der Sache, dass er nicht die Möglichkeit hatte, so ist doch seine Botschaft in Europa und Amerika und vielen anderen Ländern angekommen. In Bezug auf Dovi sehen wir, mit welcher besonderen Erhabenheit diese Botschaft angekommen ist. Den Samen, den Allah durch seine Entsendung gesät hatte, mit welch einer Erhabenheit dieser doch sich in der Welt verbreitet und gedeiht. Allah hat ihm zusammen viele Versprechen offenbart. In der Offenbarung sagt er ihm: Gott ist nicht solch einer, der dich alleine stehen lassen wird. Gott wird dir eine übernatürliche Ehre gewähren. Die Menschen werden dich nicht schützen, aber ich werde dich schützen. Solche ähnliche Versprechen sind auch vorhanden, die Allah mit ihm gemacht hat. Die 133-jährige Geschichte der Jamaat ist Zeuge über diese Sache, wie Allah seine Versprechen erfüllt. Heute ist die Gemeinde in 220 Ländern verstreut. Dies ist das Wirken Allahs. Er hat die Mittel bereitgestellt, um diese Botschaft zu überbringen. Die Welt kennt heute Mirza Ghulam Ahmad Qadiani als verheißenen Messias und Imam Mahdi. Jeden Feind hat er herausgefordert und der Feind hatte keinen anderen Ausweg, als zu flüchten. Oder Allah hat diesen vernichtet und zugrunde gehen lassen. Ja, die Feindschaft gegen die Gemeinden der Propheten bleiben weiterhin erhalten. Indes das, was der Feind möchte, kann er nicht erlangen. Das eben geschieht mit der Ahmadi-Gemeinde. Mit allen Möglichkeiten und Kräften, die es gibt, versuchen die Feinde, die Jamaat zu beseitigen und versuchen es auch heute noch umzusetzen. Schwache Gläubige lassen sich davon verleiten. Aber wenn einer geht, dann gewährt Allah Tausende mehr. Also, wenn wir behaupten, demütig zu sein und ausrufen, dass Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani jener verheißene Messias und verheißene Mahdi ist, dessen Ankunft der heilige Prophet Muhammad verkündet hatte, dann sollten wir mit all unseren Kräften zu den Helfern des Messias und Mahdis werden. Wir müssen jenes Beispiel zeigen, welches die Sahaba gezeigt haben. Wir müssen auch die Muslime zu diesem einen Glauben zusammenführen und aus ihnen alle Sitten und Erneuerungen beseitigen und auch die Nicht-Muslime die schöne Lehre des Islam vorstellen und sie zum Anbeten des einzigen Gott machen und zu denjenigen, die auf Hazrat, den heiligen Propheten Segensgebete senden. Nur dann können wir die Rechte des Bets des verheißenen Messias erfüllen. Ansonsten sind unsere Ansprüche des Betes völlig leer. Um das zu erreichen, müssen wir die Ränge unserer Gebete erhöhen. Wir müssen das Niveau unserer Gebete erhöhen. Ansonsten ist das Bauen der Moscheen sinnlos. Das kann nur dann geschehen, wenn wir den Sinn unseres Lebens erkennen. Was ist der Sinn des Lebens? Der verheißene Messias sagt, der Mensch kann nicht selbst den Sinn seines Lebens festlegen. Gott ist es, der den Menschen erschaffen hat. Und Allah, der Allmächtige, sagt, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ich habe die Djinn und die Menschen nur darum erschaffen, dass sie mir dienen, mich anbeten. Der verheißene Messias hat diesen Vers bei zahlreichen
Angelegenheiten erläutert. Zu einem Zeitpunkt erläutert er es folgendermaßen: Er sagt, der wahre Sinn der Erschaffung des Menschen ist es, dass er seinen Gott erkennt und ihm gegenüber gehorsam ist, wie Allah der Allmächtige sagt. Und ich habe die Djinn und den Menschen nur darum erschaffen, dass sie mir dienen. Aber es ist traurig, dass die meisten Menschen, die diese Welt betreten, nachdem sie ihre Reife erlangt haben, anstatt ihre Pflichten zu erkennen, den Sinn ihres Lebens im Blick zu halten, Gott verlassen und zur Welt neigen und so fasziniert vom weltlichen Gut und der weltlichen Ehre sind, dass der Anteil Gottes nur sehr gering ist. Und viele Menschen besitzen diesen Anteil erst gar nicht. Sie sind in der Welt vertieft und versunken. Sie wissen nicht einmal, dass ein Gott existiert. Ja, sie bemerken es erst dann, wenn der Zeitpunkt des Todes eintrifft. Wir, die den Anspruch erheben, den Imam der Zeit akzeptiert zu haben, uns geziemt es nicht, so ein Leben zu verbringen. Wir müssen versuchen, den Sinn des Lebens erkennt, die Rechte der Gottesdienste zu erfüllen. Nur dann wird diese schöne Moschee die Aufmerksamkeit der Menschen auf sich ziehen. Nur dann werden wir die wahre Botschaft des Islam wahrhaftig verbreiten können, wenn wir versuchen, unsere Bemühungen durch Allahs Hilfe zu verwirklichen. Und das kann so lange nicht geschehen, bis wir nicht die Rechte unseres Gottesdienstes erfüllen. Jeder Ahmadi sollte hierüber nachsehen und versuchen, dies zu einem Teil seines Lebens zu machen, dass wir die Rechte der Anbetung Allahs erfüllen müssen, damit Allahs Segnungen sammelnd unser Diesseits und Jenseits auch berichtigt wird. Die Einweihung dieser Moschee wird erst dann großartig sein, wenn wir die Wirklichkeit dahinter erkennen, was der Sinn unseres Lebens ist. Ansonsten gibt es auf der Welt zahlreiche Moscheen, die sehr schön sind. Jedoch sind diejenigen, die diese Moscheen besuchen, nicht unter denen, die den Sinn ihres Lebens erfüllen. Gottesdienst heißt nicht nur in Eile 5 oder paar Gebete darzulegen, sondern Gottesdienst bedeutet, die Rechte des Gebetes zu erfüllen und es in einer schönen Art und Weise zu verrichten. Der heilige Prophet hat zu einer Person 3 bis 4 Mal gesagt, das Gebet zu wiederholen. Er hat es deshalb gesagt, weil er gemäß ihm das Gebet nicht richtig verrichtet hat, so wie man es in einer schönen Art verrichten sollte. Also verrichten Sie auch die Gebete dementsprechend, was die Rechte des Gebetes sind. Dann erhalten Sie auch Allahs Nähe und genauso werden Gebete dann auch akzeptiert, wenn die Rechte Allahs und die Rechte von Allahs Schöpfung erfüllt werden. Jene, die die Rechte der Menschen nicht erfüllen, sagt Allah der Allmächtige, ihre Gebete werden Grund für ihren Untergang sein. Sie werden ihnen aufs Gesicht geworfen werden. Unsere Mission ist es, Moscheen zu beleben, die Gebote Allahs zu befolgen und diese zu beleben, beziehungsweise für die Erlangung von Allahs Wohlgefallen. Und so sollte es auch sein. Was beabsichtigte die Person, die der verheißene Messias herausgefordert hat? Er wollte im Namen der Religion auf der Erde herrschen. Hierfür hat er den Namen des Messias benutzt. Er beanspruchte sehr viel, dass er mit dem Messias Mohammed dies und jenes tun wird, wie ich bereits im Zusammenhang mit einer Zeitung erwähnt habe. Und als der verheißene Messias ihn zum Gebet herausforderte, wurde also auch seine Demütigung und sein Ende deutlich. Die Welt sei in jeder Hinsicht Dawis Demütigung und Beschämung. Ein so deutliches Zeichen, dass sogar Zeitungen dies eingestehen mussten, weil sie außerdem nichts möglich für sie war. Und Mirza Ghulam Ahmad wurde als hervorragend und herausragend anerkannt. Doch sollten wir uns bei dieser Freude dieser großartigen Sieges nur eine schöne Moschee bauen und darüber erfreuen, wie ich bereits gesagt habe. Wir müssen
Wir essen die Früchte des verheißenen Messias. Aber der verheißene Messias hat seine Anhänger dazu aufgerufen, auf diesen Wegen und Fußstapfen zu laufen, einzutreten, die die Wege der Bindung Allahs sind. Der verheißene Messias hat diese Herausforderung nicht nur gegeben, um ihn zu töten, sondern um die Großartigkeit des Islam der Welt zu zeigen, die Welt unter dem Bann des Islam zu führen. Er hat diese Herausforderung gegeben, damit die Pracht des Islam etabliert wird und die Leitung des mohammedanischen Messias in der Welt etabliert werden sollte, der die Flagge des Propheten Mohammed erhebend die Herrschaft vom einzigen Gott in der Welt etablieren soll. Heute ist es unsere Aufgabe, die wir behaupten, aus der Gemeinde des mohammedanischen Messias beigetreten zu sein, die Botschaft vom mohammedanischen Messias bis in die Ecken des Landes zu tragen. Das ist unsere Aufgabe. Allahs Einheit ihnen deutlich zu machen. Diese Arbeit kann erst dann getan werden, wenn wir auch selbst es schaffen, eine Bindung mit Allah aufzubauen, wenn wir in Gottesfurcht uns steigern. Der verheißene Messias sagt, für unsere Gemeinde ist das Taqwa enorm wichtig. Vor allem auch deshalb, weil sie mit einer solchen Person in Kontakt sind, mit einer solchen Person verbunden sind, die den Anspruch erhebt, von Gott beauftragt zu sein, damit jene Menschen, die in Hass, Feindseligkeit und Politismus verwickelt waren oder wie auch immer in der Welt versunken waren, von all diesem Unheil befreit werden. Folglich auch die Reinigung des Inneren ist sehr wichtig. Und wenn diese innere Reinigung durchgeführt wird, wird Taqwa entstehen. Dann wird die Welt sehen, dass ein Zeichen nach dem anderen sichtbar wird. Und das wird jener Zustand sein, der weitere Wege der Siege öffnen wird, inshallah. Das ist der Zustand des Fateh Azim, und wir werden die Wahrheit des Fateh Azim, des großartigen Sieges sehen. O Diener des Messias, des mohammedanischen Messias, jede Zeichen des Sieges sollte in uns eine Revolution auslösen. Versprechen Sie, dass Sie heute dass der heutige Tag ein Tag ist, der in uns eine spirituelle Revolution hervorbringt. Dass dieser Tag für uns, unsere Kinder, unsere Nachkommen, ein Tag der spirituellen Revolution ist. Und es sollte auch so sein. Ansonsten können wir aus dem Tod von Dovi oder der Verkündung der Menschen, die über Dovi ist, nichts herausfinden, dass wir ihnen zwar das vorgestellt haben, aber nichts davon profitiert haben. Profitieren werden wir erst dann, wenn wir dieses Fateh Azim, diesen großartigen Sieg, wenn wir diese Prophezeiung, die in Erfüllung ging, dass auch in uns selbst eine Revolution, eine großartige Revolution hervorgebracht wird. Und dass auch unsere Ängsten dass unsere Bevölkerung bzw. die Welt das Joch der Dienstbarkeit des heiligen Propheten um ihren Hals legt, sie von der Einheit Gottes überzeugt sind und hierfür bereit sind, jedes Opfer zu bringen. Möge Allah uns und unsere Nachkommen dazu befähigen, diesen Rang zu erreichen. Amin. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر